Und somit grüezi zurück zu Tomb Raider. Es hat ja noch 10 Minuten gedauert, bis ich das jetzt endlich einmal kapiert hab, wie's da weitergeht. Eine Tortur. Das ist ja Wahnsinn. Gut. Ah ja. Ein altes Tagebuch. Feldbericht der Expedition. Die monatelange Ausgrabung hat zumindest neue Informationen über die Wetterphänomene gebracht, die diese Insel im Griff haben. In unserer Ausgrabungsstätte an der Küste haben wir das Grab eines wichtigen Generals aus der Kamakura-Periode gefunden. Dieser Fund ist das fehlende Puzzleteil. Damit werden wir endlich die Kontrolle über die Stürme übernehmen. Die Arbeit in den Ruinen hat die Oni alarmiert. Sie sind wütend. Wir müssen zum Kloster, zur Ritualkammer. Dort wird über Erfolg oder Scheitern entschieden. Antike Ruinen in der alten Basis. Kontrolle über die Stürme. Ich brauche Antworten. Wieso lässt er dann Furz? Ein Furz ergibt immer Antworten. Zwar nicht über das geistige Wohlbefinden, aber über alles andere. Ich habe eine blöde Vermutung. Hä? Ja, aber da oben is ja nix, was ich da durch runnerschmeißen kann. Hä? Wieso zeigt mir das Spiel das an? Egal. Die Erfahrungspunkte nehmen wir mit. Irgendwas passiert da sicher noch. Was is eigentlich mit dem großen gepanzerten Typen? War das der eine oder laaft da noch einer umetum? Okay. Hä? Ah ja, wir haben ja das Drum dabei, genau. Also, Goodies oder Dinge, die ma dabei hat, das wird ma nie merken. Das ist ein Tempo zu hoch. Ja, ja. Tempo la bla bla. Irgendwas passt ja noch net. Irgendwas kummt ja noch. Kann ja noch net alles gewesen sein. Mei, der Holzhaufen schreckt mich. Ich hab geglaubt, das is ein bepanzerter Typ. Naja. Gut, jetzt haben wir gespeichert. Oh. Jeder Speicherpunkt ist ein guter Speicherpunkt. Die Musik wird schon so melodramatisch. Irgendwas passiert. Der Ort ist eine scheiß Todesfalle. Vielleicht das perfekte Versteck für ein paar entflohene Gefangene. Wenn sie dort sind, sind sie doch sowieso tot. Eins, zwei, drei. Also Kenny, merke, in Teil 2 nur mit Feuerpfeilen. Ja, genau. Oh. Da riecht's so angekokelt. Die Heldin ist zurück. Jawohl, Baby. Lara! Wir hörten die Explosion und dachten. Alex. Er war noch auf dem Schiff. Die Überlebensrate in deiner Gesellschaft ist ziemlich gering. Reyes! Dann komm mir besser nicht zu nahe. Wir essen jetzt, ja? Die blöden Mistkerle rühren sich nicht, aber das kann sich schnell ändern. Und wenn ich schon hier sterben muss, dann bitte nicht hungrig. Nur wer satt ist, behält seine Seele. Endlich mal ein positiver Gedanke. Sobald Reyes mit dem Boot fertig ist, geht's zurück in die Zivilisation. Und wir werden Wahnsinnsgeschichten erzählen können. Ja, Wahnsinn. Ich hoffe, ich muss Himikos Namen nie mehr hören. Wir können mit der Flut in See stechen. Nein, können wir nicht. Jetzt lass doch mal gut sein, Lara. Nicht nur Lara denkt, wir sitzen in einer Falle, Reyes. Mathias mag verrückt sein, aber er war sich ganz sicher. Ich sah's in seinen Augen. Er denkt, Himikos Wiederbelebung ist der Schlüssel, um die Insel zu verlassen. Gott, das klingt verrückt. Aber dieser ganze Ort ist verrückt. Die Stürme sind nicht natürlich und das müssen wir einsehen. Sie hat recht. In dem Sturm auf der Endurance fühlte ich es. Etwas Dunkles, was Lebendiges. Dieser Ort ist verhext. Wohin gehst du? Unter der alten Basis in den Klippen sind Ruinen. Etwas da drin lässt sie glauben, sie hätten Kontrolle über die Stürme. Ich muss rausfinden, was es ist. Sobald wir bereit sind, geht's los. Auch ohne dich. Ich gehe nicht ohne dich. Ach, Lara. Klettern Sie zur Forschungsbasis hinauf. Aber braucht ma da irgendwas? Was ist das? Wie schaut's denn eigentlich da aus? Ach du Scheiße, viel zu wenig. Das da oben ist nur Bergungsgut, oder? Was ist denn das? Das wird wahrscheinlich die Grabkammer sein, ne? Ja, sicher. Aber die will ich jetzt nicht machen. Ich will endlich wissen, wie's weitergeht. BZW, was noch alles kommt. Super, jetzt bin ich im Kreis gerannt, oder was? Was das Spiel? LMAA. Ja, was ich noch überhaupt Bergungsgut sammelt, wir können's eh nimmer brauchen. Ich habe so eine dumpfe Vermutung. Man mag mich paranoid nennen. Da muss ich auffa. Ah, da. Sorry, die Kurve hatte ich jetzt nicht im Blicke. Sehr gut. Betreten Sie die Forschungsbasis. Die Verarschungsbasis, oder was? Okay. Ja, aber an was für einer Seite muss ich da jetzt auffi? Ich glaub, da nicht. Ah, da hinten müssen wir hin. Okay, gut zu wissen. Ich bin mal gespannt, was uns da noch begegnen wird. Und bei Tomb Raider hat's immer Bosskämpfe gegeben. Zum Schluss zu wie. Ah. Ja, siehst, da fallt sie glatt awwer. Is ja nur gut, dass das Spiel da mithilft, ne? Na, das schafft's awwer net. Upsi, das war a bissel knappigst, ha? Das is die Forschungsbasis. Na toll. Mädchen, wo hast du uns da eingeritten, ha? Hä? Also, Kenny, beobacht das Rohr, wo das Rohr hingeht. Das Rohr geht immer zum eitrigen Ohr. Immer! Keiner darf rein oder raus. Wir töten alles, was seinen Fuß da reinsetzt. Hast du der OMS-Crew zugehört? Ja. Wo is dann der zweite? Hat sich der jetzt erschrocken und is da durch gerauscht? Schaut so aus, gell? Sag einmal. Diese Forschungseinrichtung is ja besser geschützt wie. Mamma mia. 2 Stunden später. Wir sind noch immer am Klettern und Klettern und Klettern. Müssen uns einen Weg freiklettern, dass wir überhaupt dort hinkommen, wo wir hinwollen. Mir is a grauer Bart gewachsen und du bist an Achselfäulnis verstorben. Weil du net duschen gehn hast kennen, weil unser Lara noch immer klettert. Grüß dich, Lara. Aha. Na, wenigstens hat das Spiel gespeichert, weil sonst hätt ich jetzt an Blutrausch gekriegt. Hä? Ich würd ins alte Grab. Ach so. Also es is zeitenweise schon a bissel a Gezeter mit der Kamera. Ein Gezeter mit Ether. Was? Aha. So a kleine Frau und so aggressiv. Waren das Geschenke für die alten Herrscher von Yamatai? Das weiß ich net, Lara. Es is mir aber aa wurscht eigentlich. Ja, aber ich will eigentlich in die Forschungseinrichtung. Wo muss ich da bitte hin? Wo muss ich da uff? Ich weiß es nicht. Ah. Hä, wieso brauch ich da Licht? Ja, jetzt brauchst du aa nimmer stöhnen, Mädchen. Jetzt sin mer schon so weit. So viele Leichen. Leise jetzt. Die Oni sind hier und wollen Blutesser finden. Sei ruhig und halte nach dem Mädchen Ausschau. Lager, wenn Feinde in der Nähe sind. Gut. So. Wenn ich zu der Ritualkammer im Kloster will, müssen wir das Boot reparieren. Ich weiß nicht, wie ich die anderen überreden soll, damit landeinwärts zu fahren, statt weg von der Insel. Aber ich muss einen Weg finden. Reyes wird ein Problem sein. Sie will zurück zu ihrer Tochter. Und sie trauert um Roth. Wie wir alle. Ich weiß immer noch nicht genau, warum Matthias ausgerechnet Sam wollte. Aber das spielt auch keine Rolle. Sie ist wieder bei uns. In Sicherheit. Das freut mich für die, Lara. Hammer noch irgendwas gemeistert? Spiel. Hä? Nicht genügend Material. Nicht genügend Material. Toll. Danke, Spiel, dass du auf meiner Seite bist. Ehrlich. So. Ich hab jetzt da gespeichert. Wir werden dort jetzt noch a kleine Pause machen. Eine Episode werd ich, glaub ich, noch aufnehmen. Und Das nächste Mal geht's da weiter. Ich muss jetzt da leider meine Platte leeren, weil sonst hab ich a Problem. Bis zum nächsten Mal. Baba.